Oh ja. Hallo zusammen. Willkommen zu Wow, mit Werbung. Kommst du Geld über für das? Nein. Schade. Schweizer Teamzerstörung. Super. Ich bin gerade gestorben von Anfang an. Was soll der Scheiß? Ja, wir haben uns das Das zweite Schweizer gerissen, Team ist Alter. zerstört worden. Ja, streamt heute noch einer, oder wie sieht's aus? Ja, ich bin jetzt gerade dran. Hallo zusammen. Ah ja, jetzt sehe ich's, ja. Willkommen. Hallo zusammen, wieder gut Stream. Ja, ist schon geliked und angeschaut jetzt. Abonniert hat ja auch. Kostenloses Abo dalassen, ne? Kostenloses Abo. Mir raus ab nächste Woche. Kannst du schon zahlen? Ja. Donations machen, Mann. Damit ich mir auch einen Skin kaufen. Oh shit. Hat er schon ein Like gegeben, Kurt? Nice. Ja, ist schon recht schön. Ich like es. Nur für den Fame, weißt du? Ja, Mann. So, wie gehen wir? Anmerkung. Ja. Easy. Der Jump Junction oder so. Oder ja, gehen wir dort aufwärts. Gehen wir raus. Ich probiere mal in die kleine Stadt, wo ich zu gehen, in das Dorf da halt. Mal schauen, wie es dort wird. Wenn ich amigs nicht von Anfang an gehe, geht niemand. Sonst bin ich amigs da zu fünft oder so drin. Ah, Komm, du sieht gehst schnell gut aus. helfen. Sieht gut aus. Ah, da jetzt eben immer Uhr-Kisten. Schön, ist grün ist dunkel, dann ist mir da liegen. Schon mal meine Schildis. Alles mitnehmen da. Ich bin zuerst in einem Haus, das ist echt nicht schlecht. Ja. Ja, das ist wirklich nice eigentlich. Da habe ich letztes Mal irgendwie vier Schildtränke gefunden. Oh shit. Oh shit, was? Ich hab aus einer Kiste ein goldiges Scar und einen Chuck Chuck rausgezogen. Was? Jetzt haben wir wieder den Überloot, also verschießen wir. Gehen wir gescheiter wieder zum Hoffen wir es mal nicht. Tomato Am besten landen wir mal so Pistole am Küstenrand oder so. Wo einfach gar nichts ist. Oh, da unten ist ein Schild. Also nein, groß. Ja, gewinnen wir einfach mal ohne Loot, ey. Und das Spiel. Also ohne Kill gewinnen habe ich schon geschafft, aber ohne Loot Also nicht. kann ich, Wer schießt da? Ich aus Versehen. Warte mal, Fehler. Ja, genug geschissen. Fettfinger am Start. Ist da auch schon? Gutzli? Ja. Aber du hast schon. Warte schon, ist gut, ist gut. Hast du schon den Grossturm da in der Mitte? Schon. Ah, bin mir nicht sicher. Dort unten hat's meistens auch eine Kiste. Ich weiß es nicht. Ah, keine. Yes. Schade. Da ist nicht mehr, da ist ausgelootet. Ja. Easy. Haben wir alles. Haben wir alles, oder? Glaub. Es ist echt da einer in diesem kleinen Dings noch. Pinata Ding. Pinata, jetzt wenn nur eine Kiste jetzt. Hey, dort auf der Pinata sind Leute. Das ist ein ganzes Team auf der Ja, Pinata. easy, gehen wir. Ohne Scheiß. Die haben Nein, keine ich gute glaube Loot. nicht. Doch, Ja, warte schon, warte schon, warte schon. Dort oben hat's meistens eine Null. Kiste. Johnny hat das letzte Mal drei. Ja, die schiessen jetzt auf mich. Wo die Uhren-Dings Ja, ich baut. komm rauf. Wir sind eh in der Zone. Zum ersten Mal, wo wir da landen, sind wir in der Zone. Hey Kurt, willst du das grüne Sturmgewehr? Habe ich schon, aber merci. Easy, easy, easy. Hanna, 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 Hanna. Ich bin dann easy weiter weg. Stirb einfach nicht, es Ich sind bin alle auch Huren hure weit weit weg weg. von dir, Ich John. muss zuerst heilen. Devin hat dann noch Verband und Minischildi. Okay. Ist dir auch? Okay, jetzt können wir pushen. Ich komm von rechts. Sind sie immer noch da Ist gut, oben? ich push mal. Push Ja, ich mal, push so einen auch, Kilometer voll weiter weg. Ich glaube, ich komme von Pinata. Oh nein. Ja, ich Hit. schiesse. Wo sind Nein, sie? jetzt Sind hat er die, mal ah, die da. sind Nein, Piata am Abbauen, die Mongos. Die machen nein, ihr eigenes Knockout. Schild kaputt. Ich schwör, Scar ist wie ein Sniper, man. Yeah, der Kopf weggeschossen. Einer ist Knockout drin. Ja, noch Nades unten. Schaffen wir das Ding, komm. Ey, wir sind sogar in der Zone, Mann. Was ist das für ein Ja, Spiel? eben, das erste Mal, dass wir in der Zone sind und alle anderen. Achtung, ein läuft da oben rum. Also ich bin jetzt zuerst mal ein bisschen in der Nähe. Komm. Und, Ja, von da. Ah, ein bisschen warte, daneben. ich Da, fahr ich am Headshot gegeben. Das schaffe ich. Einer. Zwei, das Team ist down. Grüß selber Sturmgewehr. Nein. Schon montiert, merci. Ah, du bist jetzt auch da. Nice. Ja, Ah, fix, irgendwo ein wie gesagt, jetzt Loot Drop in der Nähe. Ja, ist Nein, aber schon recht weit weg. Ah, dort hinten. Es geht! Es geht. Wenn wir gehen. Ich glaube, Ja, da wird hat es schon. nicht so viel. Devin sollte mal da sein. Er ist bei Haunted Hills, super. Was macht er dort? Scheiße. Kiste. Du geiler Ganzes Bastard. Dorf allein looten. Ich habe nur schon zwei Shotguns und Scar. Nee, nee. Ja, lange doch. Ich habe auch zwei Shotguns und wie heisst's? Salvesturmgewehr. Flaschen wären schon noch Ja, flott. da Ja, die sind bei mir. Ohne Minischild. Ah, du bist schon voll geschildet. Habe ich gerade auch gefunden. Easy. Ja, macht allein. Dass da immer zwei One Kisten and am gleichen Ort. Da ich noch ein bisschen Rohstoff zusammen looten da. Komm, gehen wir richtig Loot Ballon. Ballon. Ich kann auch nicht mehr. Sieht noch gut aus im Loot Drop. Der sieht immer gut. Hast du das Scar schon gesehen? Ja. Jetzt Zwei ist jetzt drin. rausgefunkelt. Zwei. Zwei. Ja, voll. Sicher für jeden am 50er oder so. Ja, und für den Ja, Chuck noch noch ein Chuck Minigun. Chuck. Hey, da jetzt ein halbautomatischer Sniper, aber wenn einer will, lege ich meine Repetier dran und dann kann er. Also ich habe zum Heilen. Also Ja, Lin hat noch einen Medikit. Sniper. Hey, hast du noch einen Platz frei? Trank zum Ja, Verschenken. Easy, wird schon. Merci. 50er Trank zum Verschenken. Meine Tränke habe ich auch noch drei zum Verschenken. Ja. Okay, Ey, du gut. Hä? Gut, jetzt lässt mir noch einen Sniper-Schuss. Ja, sicher. Ja. Merci. Also hast du die Also- lieber oder lieber die halbautomatisch? Nein, Nein, ich egal. lieber den. Gar keine Ressourcen, Mann. Schön, Hauptsache baust du etwas. Wo ist der Sniper? Die goldige Sniper hat er montiert. So. Halbautomatisch, hat die jemand wollen, oder kann ich sagen? Ah, ich hasse schon Nein, eine. nimm sie nur. Ich hasse schon halbautomatisch. Sind wir Sniper-Gang da? Nein, der Devin hat noch keine. Gehen wir noch ins Motel? Ja, können wir. Solange die Zone da ist, ist alles easy. Ah, da unten hat auch noch blaue Sachen drin. Vielleicht noch in Regenschirm. Das ist ja Unten hat es noch Tactic Shotgun. Da ist noch Kiste. Und Schlürfe. Der, der will. Nehmen Sie Ja, du. dabei. Ja, ah, Ja, sieben ja, Schlürfe nein, ist schon noch. Ah, ist sieben Schlürfis. Ja. Let's go. Nein. Sieben Minischildis. Ja, Ja, der, nimm noch einen von mir, nimm noch eins von mir. Ich will da nicht. Das ja, nervt. bring. Oh nein, da ist es nicht gewesen. Ja, Oh. Oh, wir müssen mal laufen. Loot Lake, hä? Ja, wir müssen eh gerade in die Richtung. Meine Lieblings-Last Zone, man, hab ich so nicht da ist auch noch ein Sniper. Repetiert blau. Ja, geil, Sniper klar, Mann. Ja, Mann, ist nicht. Komm! Also ich bin nur Quickscopes gesehen, gell? Ja, normal, Standard. Sonst gibt's nichts. Zu wem muss ich? Zum Johnny? Ja, voll. Nein, oben. Also aber- da, ja, reicht's. Wo, da hat Du noch niemand siehst es schon gelootet. leicht. Da hat es manchmal auch noch so drei, vier Kisten. Ah ja. Ich brauche etwa noch einen 50er. Ja, kann schon. Oh, da hat's eine blaue, Ja. violette halbautomatische noch. Ja, ich hab Ja, schon so ja. eine. Jetzt irgendwo noch eine Kiste. Easy. Ja, hast du mir da jetzt noch den Mini. Unterschied? Oben, ja. Ah, Ich da. will noch unbedingt die Regenschirme haben. Jetzt eine Armbrust. Gehören noch Kisten. Wer hat meine Schildis? Johnny. Johnny, Irgendwo hast hat's du die noch noch? Kiste. Weil sie einfach Ah, hier je Waren schiessen. Bin jetzt ein Sturmgewehr. Ich bräuchte noch ein bisschen Sturmgewehr, Moni hat etwa hure viel. Ja, 150 kann ich, komm da. Schnell. Vielleicht zu Oh, eins. Sorry, das bin ich gewesen. Oh nein. Oh nein, das ist wieder falsch. Alter. Okay, Selten mal. Wie viel soll der da lassen? Nein, ich brauche keinen, weil der Minige. Aha, okay. Hat jemand Medikits? Nein. Ja, eins. Da hat's Oh, nochmal eins. Nice. Da hat's noch Kisten. Nein, komm. Ich kann es eben nicht mitnehmen. Lauf mal Richtung Johnny, bevor er wieder down geht, ey. Wo? Ja, Spaß. Da hat's noch Verbänge, wo jemand kann stacken. Da hat's noch Fallen. Für fünf hätte ich noch Platz. Wer will Fallen von euch? Der Devin. Das ist schon. Ich kann nicht mit denen nicht umgehen. So, mit den amigs, wenn ich 1 gegen 4 bin, sind alle anderen tot. Hat da zwei draufgelegt. Da steht noch Raketenwerfer, Muni vergessen, Johnny. Vielleicht Hat sind wir noch jemand- froh drüber. Hat jemand Wo haben wir viel Verbände? Sturmgewehr, Moni? Unter im Ja, Graben. Sturmgewehr Muni habe ich vorher 100 Unter weg, Sturm. nicht mehr. Also da ich jetzt selber noch 100, oder? Wahrscheinlich Nee, nicht mehr. scheisse. Ich hatte noch 20 rausgegeben. Ja, Nummer 6. Ah, okay. Also belangt. Wenn wir mal alle sind. Ah, kannst du diese Mini-Schild sonst droppen? Ah, ja. Da. Also, ich weiß gar nicht, wie viel kann ich überhaupt nehmen? 10. Oh. Ja, lass scheiß liegen, scheißegal. Merci. Ah, warte, eins kann ich auch noch mitnehmen. Ich meine, das ist auch noch ein bisschen gefarmt worden. Die Türme stehen immer so. Ja, die machen am wenigsten kaputt. Oder die wenigsten Leute. Aber dort sehe ich auch Waffen liegen und so. Ja, ist so. Ja, aber die Zone kommt, langsam. Jungs. Oh, kommt sie jetzt schon? Ah, Scheisse. Scheiße. Wow, das ist noch Kisten im kleinen Häuschen. Im Ja, Windrad. Die nicht richtig gelootet, dabei gehe jetzt. Scheißegal. Ja, dort ist ein Garten, schmecken sie. Egal. Ja, Schweine. Ich gewinne da ohne. Ja, fix. Loot Lake. Hey, Dort, wo es am wenigsten Loot hat, weißt Ja, eigentlich behindert. Und wir hätten jetzt irgendwie 30 Kisten patchen müssen. Du. Ja, fix. Nee, jetzt Loot Lake, ein ganzer Areal. Sie hätten es gescheiter irgendwie Tilted Lake und Loot Towers genannt oder so. Das passt aber nicht mit den TTs, nein. Nein, eben nicht. Den LLs. Da ist alles gelootet worden. Ja. Loot Lake stürzen sich. Ey, wir sind in der nächsten Zone schon drin. Ja, nein, die letzte Zone ist Endzone, ist Loot Lake. Nein, So, ja. Ich genau hasse wieder der es. ganze Loot Lake. Ja, komm, das Haus wird jetzt einfach unsere Base da. Einfach alles abholzen, ne? Ja, so scheiß Flut. Genau. Also die Ja. Wände können wir sonst schon stehen lassen. Jeder da. Alles Und klar. dann nimm die Alles Kiste, klar. Machen Oh, unsere merci. eigenen Wände. Ich mach da unten den Boden kaputt, ist gut. Die Wände haben eben Löcher drin, das ist das Problem. Aha, ja, ich meine die ohne Löcher. Ui, schiessen! Oh! Ich bin fast down. Let's go. Mann, er läuft automatisch. Was doch los? Ja, hör auf, Mann. Ja, gerade eine halbe Stunde gebraucht, um eine Tür zu bauen. Einen habe ich niedergestreckt. Ich schaue ein bisschen hinter uns, nicht, dass sie noch fahren nachher oder so kommen. Unten kommt einer über den See drüber. Also ich Nein, er geht auch rauf. Sie gehen wieder retour, sie gehen wieder retour. Angst. Ich kann Verbände brauchen. Bei mir da oben hat's. Was? Verband? Also kommen wir gleich rauf. Okay, einen Boah, wieder. SO 130, haben sie Base gebaut. Ja, auch Fässer bei uns Niedergestreckt, unten drin. wieder Boah, niedergestreckt. zwei Lupenlöhne. Johnny, hast du Leben? Ja. Gut. Merci. Hey, Achtung! Sie sind rechte Noobs im Fall. Sie Hey, sind die ewig im bauen zu uns Heckglitch. an, die bei O. O 100. Ja, also wir gar nicht bauen pushen, zu es uns aber noch viel. an. Ah, die kommen schon zu uns. Ja. Sie sind mega Noobs, sie haben fast schon zwei einen Headshot gegeben und niedergestreckt. Ich hoffe, dass sie Noobs sind. Sie sind ewig lang im Nein, Heckglitch drin. Das sind sie einfach nicht. Das kann sie nicht sein. Das ist der Monkey. Coole Punch. Ich schiesse dieses Haus Hanna, kaputt. niedergestreckt. Was ist denn niedergestreckt? Ja. Ja, niedergestreckt heisst. Das ist ein hure Game auf Deutsch, man kann man da noch so spielen? So. Ey, bei mir schiessen sie die ganze Zeit die Wände raus, die Wichser. Ja, ich weiß. Ich habe aufgegeben nachher dazu. Ah, jetzt lassen sie es sein, schau. Jetzt haben sie wahrscheinlich keine Muni mehr. Ah, Ist einer auf der Wiese? bei 105, ja. Ah, nein, Hinterm Treppe. Baum ist er, hinterm Baum. Sniper. Er ist weg. 105. Er ist runter beim Turm. Hinter einem Stein. Gut. Zwei, sind zwei dort. Nein, jetzt hat er genau die Decke kaputt geschossen. Nicht drauf gewesen, bin ich das noch. Ah, dort ist er. Hat er Ah, ich sehe ihn Sniper genau nicht. Alter, wie viel da? Nein, kommt da. Ach nein. Ich gehe noch ein bisschen hinten weg. Ah nein, niedergestreckt, ah nein, niedergestreckt. Ey, ich hab sicher schon drei Leute niedergestreckt im Fall. Hinter dem Stein, der Stein weggepölzelt. Ich komme, ein Sniper. Mit dem Mann. Stein? Aha. Schau mal. Ich glaube, hinter uns ist Sniper. Kann das sein, oder ist Nein, das das Berg. Dort ist er. Nein, er ist so One-Shot, der Typ dort, Mann. Wer braucht Sniper-Muni? Der bin du. Ich. Komm, warte schon. Komm runter. Ah, da. Ich geh wieder raus. Du bist schnell gekommen. Ja, ich bin schon die ganze Zeit dort oben gewesen. Ja, drei gekillt. Oh! Ich hab einen Kill, ich hab einen Kill. Einer ist noch Hinter hinter mir. mir gewesen. Ein So. nochmal ein Knockout. Hä? Da nochmal ein. Okay, gehen wir pushen in dem Fall. Es sind etwa vier Leute Knockout. Wenn das Hanne, Hanne, Ja, Hanne, Hanne. Also, Boah, da gönnen euch den Loot. Ja, gehen wir am Zonenrand entlang. Komm. Dann gehen wir Oh gleich in die nein. nächste Zone rein. Eine Pumpe weg. Hat's noch Loot? Ich brauche Loot. Ja. Hat jemand Sturmgewehr-Muni hure viel? Nein. Nein, ich 70 bin erst gerade gekommen. Ja, wir haben nur 40, Mann. Ja, warte ja. Genau, nur 70. Ja, 170 kann ich warten schnell. Ich verteile euch da ein bisschen. Kommen? SO 150 jetzt nochmal eine Hütte. Ich weiß nicht, ob jemand drinnen ist. Nein, ich brauche keine. Nimm sie, nimm sie, nimm sie. Ah, okay. Gut, merci. Kommen da nochmal. Nimm sie. Da habe ich noch 30. Mehr kann Ja, ich genau. leider gerade auch nicht mehr geben. Jungs da vorne sind es dann vielleicht. Aber ich Wo? weiß es nicht. SO. SO. Keine Ahnung was. Und was ist mit da rechts von uns? Die sind eben Das da sind alles die, die da vorher übergebaut. bauen. Ja, die vier, die wir gekillt haben. Da Das links. sind die, die wir kennen. Ja, ein bisschen links das- schauen. Da bin ich noch. Willst Hast du du nicht noch Verband? hure viel Minischild Ja, hey, oder so? ich habe noch Minischild, ins Alte. Oh, gib mir einen, Und bitte. Verband könnte ich einen brauchen, Ein ja. Minischild kannst du mir geben. Dort Ja, bei S180 ist einer, auf dem Hügel oben. Gerade bei der S180 Zone, easy. im Busch drin. Eine Heize. Ah, Hast du ihn? Ja, ich sehe ihn. Ey, wieso auch nicht den? Wow, fast gehittet, Mann. Er rennt da. Der Ja, hure er ist Krüppel. gerade aus der Zone rausgekommen. Ah, die Halbautomatik. Er ist down, er ist down, er ist down. Er wird von der Zone gefickt. Dort hinten sind's, dort hinten hat's Hast noch du mal mehr. ein Schild, Johnny? S200 sind's grad gewesen, hinter den Bäumen jetzt. Jetzt kommen sie führen, hinter der Kuppe. SW jetzt. Wow, Zone. Fucking. Pass auf. Ja. Ah ja, gesessen. Einer muss ein bisschen hinter uns noch schauen, oder? Wir bauen diese Ja, warte. fette Base. Sonst kann ich nochmal retour. Schau da hin. Ich nehme ihre alte Hit! Base. Hanna! Ja, eliminiert, Alter. Ich hab gerade auch geschossen. Hure schön. Ja, ich glaube, die sind echt hinter uns. Ich weiß nicht, wie das aussieht. Ja, ich bin da hinten von ihrer alten Base. Und das ist nur noch einer, wie es aussieht. In dem Fall. Nur Ah so. ja, ein Gegner noch. Let's go, 1 gegen Warte, 4. jetzt, da wäre jetzt geil, ein random Nade und es trifft. Ja, gehen wir dann ein bisschen suchen, oder? Nein. Er ist sicher Er ist irgendwo. hinter uns. Oder nicht? Ja. Ich höre Schritt. Ja, hinter uns, im Hör Busch! Schritt. Im Busch, im Busch, gerade hinter uns. No-Scope. Hannes! Let's go! Nice! Erster Yes. Stream, gerade Epic Win. Ja gut, lieber den Stream beenden, so kannst du sehen, das Video hochladen. Das ist geil, wenn ich jetzt rauche, dann voll. Kann ich am Zeug zuschauen. Hätten ja, aber dann sind wir jetzt nicht mehr streamen, oder? Doch, ich bin dran. Ah, du bist da, ja eh. Jetzt sind wir schon. Ja sicher, wem schaue ich denn zu? Ja, ich weiß nicht, ich hab nur etwas gehört von Streamen. Ja, warte, ich beende jetzt. Dann habe ich.